Und do sin mer widder. Jetzt kenne mer gleich mal Obsidian. Pass auf, aus aus em Ofe. Und dann bastel ich mir. Was wollt ich mer basteln? Obsidian Mining Cell. Die nemme mer, gell? Oamol, ja gut. Einmal is keimal. Okay, der ganze Krempel. Ja, pass auf. Blumen, die brauche mer net. Jetzt mal auf d'Seiten. Magnetite. Die Magnettitte. Weg damit. Miro-Ei. Brauch ich noch net. Die Muscheln auf d'Seiten. Der Arcstone net. Crystal. Weg damit. Queen Bee. Oh. Der Schwammerl auf d'Seiten. Und du, das do obe. Eine explosive Bombe. Bei Creativerse gibt's statt Pfeil und Bogen die Bomben, gell? Zum Werfe. So, guck mal, kenne mer die Piraten. Ahoi, ihr Landratten. Jetzt hab ich do, pass auf, ein neues Rezept. The Red Adobe Floor. Geil. Zeig das. Jetzt hab ich den da erinnert. The Red Adobe Floor. Na gut. Ich sollt allerdings, pass auf, mal mei Dach fertig bauen. Mein Gott. Eigentlich wollt ich grad ein Dach bauen, gell? Dabei bin ich in der Höhle unten gewesen. Moment, noch einer. Da mein ich, brauch ich noch mehr. Jetzt hab ich keine Stäbe mehr. Oh Gott. Immer was anderes. Probleme über Probleme. Ey, wart einmal. Zum Dachbauen brauchen mer zarte Klinge, gell? Hoppala, die Treppen. Okay, pass auf. Der Vorsprung. Ja, pass auf, ich bin am Überlegen, ob ich mir da draußen nicht noch einen Balkon baue, ha? Also da, die hier und da draußen ein Balkon. Das können wir allerdings hinterher immer noch machen. Der läuft noch nicht davon. Ich brauch erstmal mein Dach. Mal ein bissel was muss ich gebaut haben, gell? Da kommen wir ja nie vorwärts. Okay, Freunde, das Dach is fertig. Jetzt fehlen grad noch die Feinheiten. Was is, schon wieder 9? Das darf nicht wahr sein. Schon wieder 9 Uhr abends. So mol, geht doch net. Wer baut immer so eine Scheiße, hä? Kein Dach mehr. Ja, wart emol. Jetzt gehn mer erstmal penne. Wart emol, das Obsidian brauch ich gar net. Wie schaut denn eigentlich aus mit einem besseren Schwert, hä? Im Moment hab ich ja das Holzschwert. Steinschwert. Miro-Ei. Vier Stück. Ja, aber jetzt eins. Scheiße. Das Auge des Miro. Okay, Burm, wir brauchen wieder mal Blätter und Holz. Geh wieder durch. Scheißdreck. Aber diesmal geht's ein bissel schneller, gell? Geh weiter, Kumpel. Auf wieder. Hinauf in die Bäume, sagt er. Wart einmal, ich war da drüben. Hinüber. Und wir pflücken wieder. Bin der Weltmeister im Blätterpflücken. Und Blume gibt's, ja gut. Brauchen wir auch hier und da mal, gell? Zum Craften. Okay, Burm. Nehmen wir gleich noch eine Ebene. Und ich darf nicht vergessen, dass ich Holz hau, gell? Holz brauch ich auch noch. Ich brauch eindeutig mehr Holz. Oh, schau, das an. Das schaut auf den ersten Blick gar nicht so schlecht aus, oder? Ich mein, für den Anfang. Und es gibt ja bei Creativerse verschiedene Biome, gell? Zum Beispiel die Savanne. Oder die Berge. Da werden wir immer wieder mal rumwandern. Um neue Sachen zu entdecken. Jetzt haben wir schon den zweiten Stack. Wie schaut das mit Holz aus? 65. Ja, pass auf, den mach ich noch voll, gell? Auf 99. Und dann werd ich ein bissel Holz hacken. Beziehungsweise Holz saugen. Weil hacken tun wir nix. Heutzutage wird grad noch gesaugt. Moment, sechs Stück noch. Okay, wie schaut denn aus? Etwas Holz is gefragt. Ja, da is was. Weg das. Das Gute is, aus die Baam geht einiges außer. Oh, da, mir sagen, das is der Hauptstamm gewesen, ha? Der Hauptstamm des Baumes. Sag einmal, wer geht denn da noch mehr? Jetzt hab ich 80. Pass auf, 99 mache mer. Das langt wieder e Zeit lang. Ja, was soll denn das sei? Etwas Wachs. Ein bissel mehr Wachs, hä? Und eine Königin gekriegt. Ganz gut. Was ist? Scheißdreck. Moment, ich muss springen, hilft nix. Au. Wo mein Haxen? So, mein Schwein. Das Schwein schleicht um mein Haus rundum. Das hab ich net gern. Vielleicht sind se ja getarnte Polizisten. Man weiß ja nie. Jetzt brauch ich, Moment, ich brauch Sticks. Eine ganze Ladung Sticks. Pass auf. Sei mir nicht so geizig, gell? Nehmen wir zweite. Da werd ich gleich mal ein bissel auf Vorrat produzieren. Ich mein, schaden tut's ja nie, gell? Schmelzen kann ich nix, gell? Im Moment. Weil ich nix brauch. Ja gut, ich brauch Sticks. Und bis die Sticks bereit sind, werd ich, wo tu ich jetzt? Erde schaufeln, hilft nix. Oder muss ich die Scheiße machen? Ist ja sonst keiner da. Ich mein, ich bin ja einsam und verlassen, gell? Ein armer Bauer. Gestrandet im Nirgendwo. Aber vielleicht wird der Bauer noch froh, gell? Aber es geht schon deutlich flotter mit der Obsidian Mining Cell. Wie schaut denn aus? Du Scheißdreck. Noch zwei Ebenen. Ich brauch eine Planierraupe. Damit geht es schneller. Das heißt, als nächstes craft ich mir eine Raupe. Eine echte Planierraupe. Jetzt könnt ich mir eigentlich, wart einmal, ich könnt mir Ein Weg, wie schaut denn das aus, hä? Ich probier's mal aus. Ja, wart einmal. Das wollt ich doch als Boden benutzen, schun. Geht das, hä? Ich weiß ja net. Nehmen wir das so her, oder wie? Oder wir benutzen das da. Nein. Nehmen wir das, ja? Schaut ein bissel besser aus. Ja, die Frage, ich möcht ja da noch einen Zaun ziehen. Einen Zaun. Oh Scheiße, ich brauch mei Sticks. Prozessor, beeil dich. Ich brauch meine Sticks. Mann, ich krieg die Krise da. Ich krieg eine Baukrise. Okay, Buam, erst einmal ein Dach. So, Mann, ich krieg das nie fertig. Zeigt das? Wie schaut denn hinten aus? Ah, da noch. Ein Dach nach Maß. Und das war's, gell? Das is mei Dach. Allerdings könnt ich mir oben noch ein Fenster tun. Vorne und hinten. Jeweils an der Giwelseiten. Ein Fenster. Und so machen wir da. Weiß ich net, machen wir sechs Fenster, ha? Machen wir sechs Fenster. Schon, oder? Da genauso. Oder, wart einmal. Oder grad eins, hä? Machen wir eins. Wobei. Dann seh ich aber net aus. Machen wir sechs. Scheiß drauf. Ich bin schon wieder geizig, gell? Ich geize mit den Fenstern. Unten haben wir Holzfenster gehabt. Dann bleiben wir bei Holz. Ja, pass auf. Fenster, ahoi. Okay, und da vorne net. Jetzt fehlen grad ein paar Gardinen, gell? Die war das auch. Jetzt werd ich das, Moment. Da her und da her. Langt, oder? Normalerweise. Jetzt bräucht ich noch. Jetzt bräucht ich erstmal Wood Slabs.